moin leute und herzlich willkommen zurück hier auf meinen kanal danke dass du da draußen wieder eingeschaltet hast und ja heute geht es weiter mit der 5m reihe und zwar heute zeige ich euch wie ihr schnee und die schneeball funktion hinzufügen könnt auch mit dem ochs inventar denn dort müssen wir dann später noch was einstellen aber gut zeige ich euch erstmal ja wir haben halt schnee aktiviert ja überall ist halt schnee und mit g können wir dann halt auch die schneewelle einsammeln wir können halt zehn stück und sie natürlich auch werfen wer hätte es gedacht gut ich würde sagen wir kommen auch direkt zur installation link wie immer unten in der video beschreibung beziehungsweise auf discord wenn wir dann angekommen sind müssen wir das ganze einmal auspacken dann haben wir diese zwei ordner hier und diese ziehen wir dann in den resurs ordner ja einfach reinziehen danach müssen wir natürlich zurück und in die server cfg und das ganze hier noch mal starten dann noch speichern und schließen server neu starten und somit haben wir das ganze auch schon mal erfolgreich installiert somit haben wir jetzt die schneeball funktion und natürlich das schnee aktiviert auf unseren server so für die leute die jetzt noch so das ochs inventar benutzen da müssen wir eine kleine option ändern und zwar gehen wir in diese so datei rein so das heißt wir gehen in resource dann stemmelon ochs inventar und hier haben wir das gute stück dann auch ja was genau müssen wir machen wir müssen einfach nur hier und zur spalte kopieren ja und die fügt ihr dann hier unten wieder ein und ändert einfach nur das einmal hier oben ja wenn wir das gemacht haben dann müssen wir das ganze nur noch speichern und erneut wieder auf unseren server hochladen ersetzen und den server neu starten und somit haben wir das ganze auch schon erfolgreich installiert umgestellt somit funktioniert das ganze auch mit dem ochs inventar gut leute falls euch das video so weit gefallen haben sollte dann lasst doch wie immer einen daumen nach oben da kommentieren abonnieren nicht vergessen und wir sehen uns in der nächsten folge wieder haut rein und ciao ciao bis zum nächsten mal